Sali, da bin ich wieder. Ich bin der Livin und ich bin ein Emo. Nein, ich habe einfach kein Haargummi da, außer das da gerade an meinem Arm. Darum mache ich meine, aber das macht keinen Sinn. Ich habe einfach keine Lust. Das ist ganz einfach. Und apropos keine Lust, kommen wir aufs heutige Thema zu. Ich habe keine Lust. Nein, wieso letzte Woche, das heisst am, ich schaue schnell auf mein Handy. Aha, das ist kein Handy. Das heisst am, einfach letzte Woche. Ich meine, ihr könnt doch selber rechnen. Ich meine, ihr sind ja nicht komplett behindert. Ich meine, also, ja, also ihr schaut das, also sind ihr schon, ah, ihr wisst, was ich meine. Letzte Woche am 4. Letzte Woche am 4. Ist nichts gekommen. Ja, ich habe gerade das Ganze UNO aufgemacht, um die 1 plus 4 Karten zu suchen. Letzte Woche am 4. Wieso ist das schräg? Bin ich schräg? Letzte Woche am 4. Ist nichts gekommen, weil ich hatte technische Probleme hatte. Dafür aber bin ich der Samichlaus. Weil es ist Samichlaus-Zeit und da macht man Bummeli-Mütze. Auf jeden Fall ho ho ho, Merry Christmas. Nein, es wird wahrscheinlich so sein, dass in nächster Zeit keine Videos mehr kommen werden. Kommen. Kaffee. Das war kein deutscher Satz gewesen. Ja. Weil ich habe technische Probleme, also mein Handy geht nicht mehr. Also es ist komplett kaputt. Das stört mich jetzt. Ah, ich bin gerade. Nein, ich bin nicht gerade. Ich gebe es jetzt einfach komplett auf. Mein Handy ist einfach, Mikrofon ist kaputt, automatische Drüllenfunktion ist kaputt, On-Off-Schalter ist kaputt, Töne sind kaputt, Display ist kaputt. Das ist meine Hand. Ich habe 5 Finger. Hast du auch 5 Finger? Abonnieren, wenn ihr 5 Finger habt. Und wenn ihr schon abonniert habt, lasst ein Like da. Wenn ihr 5 Finger habt. Also nein, ich muss das jetzt mal einschicken. Kurze Nebenstory. Alle normalen Menschen haben für ihren Pult haben so eine Schreibbox. Das ist voll langweilig. Haben so eine Schreibbox. So. Was machen sie? Sie stellen dort Stiftchen rein. In die Schreibbox. Was macht der Levin in die Schreibbox? Genau, warte. Eine Schere, nochmal eine Schere, ein Leuchtstift und ein Messer. Weil, hallo? Ah. Weil das brauche ich immer, wenn ich Aufzüge mache. Ein Messer. Ja. Ah, so. Ja, ich beleuchte mich mit meiner. Ich sehe nicht mehr, ich habe genau ins Licht geschaut. Ah, ich bin blind. Helft mir! Das ist mein Gesicht.